Also, es geht weiter. Wir spielen wieder Rengar. Ich bin wieder Rengar. Bestseller ist Varus. Der Timmermann, den haben wir schon mal als Hecarim gesehen. Zweimal, glaube ich sogar. Ist supported ne. Dann haben wir so ein Gold 1 Random Set. Und noch der Janinator, der Bruder vom Timmermann, als Ahri mit. Gegner haben wir das Troll-Team. Könnt ihr euch anschauen, ich muss jetzt nicht sagen. Könnt ja Pause drücken. Und der BSC, der ist noch im WC. Ich tue Red, ist gut. Easy. Der hilft dir grad. Yeah. Also, Rengar ist wieder da, hä? Beide ist Rengar EU spielt wieder mal ein bisschen. Test. Ja. Ja. Da kommt er auch wieder zurück. Ja, da bin ich back. Der back in the game. Nein. Alter, ich kann so nicht Rengar spielen, wieso habe ich den gepickt? Was ist ein Pink gekommen? Ich bin wieder mal ein bisschen am Tryhard übrigens. Ich spiele aber alles. Ja, seit der QW-Bug nicht, QW-Bug nicht mehr da ist, ist er nicht mehr so stark, der Rengar. Weißt du, kannst du nicht mehr spielen, oder was? Das ist unavailable. Ist der Jan da? Ah ja. Ja, er ist da. Vielleicht Er ist hat sein Face. Mikrofon am Ummuten. 30 seconds until minions spawn. Ist ja egal. Entweder bin ich tot Ja, oder jetzt die defensiv angefangen. Zeig mal. Ja, es geht dem. Das ist im Jonas sein Standardbild. Mit Ahri habe ich drei verschiedene Bilder. Nein, nur zwei. Ich habe 100 Millionen. Dorns So aber gut als so. Ahri. Ich bin Ahri Ja. Pro. Ich habe mit der auf Sona der ein Süd- Bild. Ja. Der eine fährt an mit der Dorn's Blade und er noch mit einer Klinge. Und bei der einen gehe ich auf Infinity Edge. Das ist schon ein sehr gutes Bild. Was lierst du? Du spielst nie mit Infinity Edge, ausser mit Maokai. Doch sicher. Nein, du hast glaub noch nie ein Infinity Edge gekauft, ausser dann. Ja, aber in Bot-Games, das ist witzig. Bekommt man dann mega viel AD plötzlich. Wirklich, bekommt man mit Infinity Edge viel AD? Nein, von nicht. Ich kaufe es immer nur Das ist weg, AP wenn Attack Speed gibt. So schlau. Immer auf dem Hecarim kaufen wegen Movement Du Speed. hast den so gespawnt. Der ist schon gespawnt. Also, Schau, wie er es tankt. Der Das Ziel damit. Red Health ist so nervig, dann muss man viel mehr laufen. steht weiter weiter, ja. Und Wenn wir schon Wette abgeben, wer das als erstes verreckt. Hier! Ich sag Cheeks. Aber Nein. er ist super. Ah, nicht. Ah, der Gangplank. Gangplank. Oh, jetzt habe ich jetzt schön. Ist jemand glaub, heimgekommen? sie- Warte schnell, bist schnell weg. Bot kein Wart, Bot kein Wart. Nein, die Minions. Ah, der Sed ist gestorben. Der Goldspieler. Er ist schon gegangen, oder? Nein, einfach in den 1 gegen 1 gegen den Renekton gegangen. Ah, ja. Gut gemacht. Macht jeder gut Spieler. Ja, das steht hier übrigens Gold 1, also unser. Wir haben da. Da sieht man die guten Spieler. Warte mal kurz. Immer Support. Gangbang ist schon fast da. Der hat Barriere, gell? Doch sicher Tower Dive jetzt gerade. Aber vor der Akali habe ich es ehrlich gesagt noch nicht so Angst. Aber Wir haben ja gewartet, ist eh alles easy. Schön. Da Dari. Schön gewesen. Gang. Aber der hat so richtig schlecht gemacht. Statt über die Wand gumpen, ist er wieder auf die Lane gegangen, für dass ich ihn wieder vom Gebüsch raus kann angumpen. Flash, Wir müssen ein bisschen pushen und dann können wir wieder Gangplank. ins- Ja, Failed Skill oder wenig. Nee. So nicht warum. Jetzt genug kein Hannes. Ach, Bot kann ich nicht ganken. Du einfach jetzt lassen. Ups. Jetzt hab ich ich nicht gern, dass du so viele Levels vor mir bist. Da. Auf. Ja, sorry. Wow, Das Problem. was macht der Kali hier? Counter Jungle. Counter Jungle. Oh Gott, der CT. Du musst ein bisschen kommentieren, was du machst. Was, ja, was? Ich bin... Report me, Ja, wie please. man Plays macht. Also, Ich bin ja so der Rengar Pro, stimmt. Fast. Mal den Farm vergleichen muss ich nicht jetzt mit der Jinx vergleichen oder mit dem Gangplank. Und niemand von beiden ist richtiger Support. Nein. Schön Minion Taxes machen immer als Rengar, ist mehr useless. Haha, ich kann mal outtraden, so ein schlechtes Set. Ja, ich komme gleich nochmal. Jinx noch geil. Einfach so ohne Grund jetzt. Ja, er hat noch auf 100 Du K Wards. Hat schon die Geist, wieso hat er jetzt die Geist verschwendet? Jan! Ja, aber warte kurz auf meinen Ton, 2 Sekunden. Das ist Hätten wir es dann kurz mit der Gang locker geholt. So ein Freak. Schau, er hat doch kein Ward. Ja, ich weiss. Vor allem Pushen. nie sein Weh. Wenn Er verschwendet es einfach immer. Mann. Wir haben kein Wort, Jonas. Ja, Kali ist mit. Ihre Akali ist Immer- mit dir. Ich mag meinen Pink Ward nicht setzen. Nein! Den Schon. ich nicht wird brauchen. Macht das nicht immer. Nein, 20 Leben. Also 20 nur. Dude, Du, wie dreckig, er bleibt noch da, was? gang top. Ja, meine Ulti, ich komme Bot. Bringt nicht so viel. Ja, die, Wir pushen sie die ganze Zeit den Tower. Oh, einfach. ja, die Leute sind nicht mehr Tower pushen. Sie sind so schlecht, das können wir nicht. Das ist gemein. Sonst würden wir ihnen fahren. Gell? Dann gehe ich jetzt erst noch zurück. Dann komme ich mit. Es gibt niemanden Oh, von wo euch. hast du das Ding gesehen? Das Nein. Der hat jeden getroffen von uns. Der Triple Kill, was ich da damit gerade gemacht habe. Das habe ich ein bisschen auf Dead Sheep gemacht und ganz am Schluss gesmited. Weil wir auf den Tim sind. Auf Dead Sheep. Ja. Der Grugu kennt den, der Dead Sheep. Das ist der beste LOL-Spieler. Ja voll. Das ist der XP 2. Ich schaue, er kauft sich echt. Sonst der Diamantspieler auch. Das ist der GP. Oh nein. Kein So. Ward, kein Trank, nichts. Nur ein Blut. Oh, Akali! Alter, der Set ist ja so richtig schlecht. Unser Set. Pro. Geh weg. Ich kann ulten, wenn ich nicht zurückgehe. Wenn ich Ton habe, ist er tot. Und ausser ich fehle. Nein! Oh nein. Bot wieder mal am Feeden. Ist einfach mühsam. Ja, wir haben keine Chance gehabt. Sie haben einfach schon Items gehabt, wir sind dann hier back. Bad. Da ist kein Crit. Wenn der Crit wär, steht. Ja, weiß. Aber ich halt Luck. Es ist schon. Der Jan stirbt. Nein. Das ist Nein, ein bisschen dumm vier. gewesen. Was, schau unser Set an. Es ist immer noch der Set, das ist die Counter. Ja, nein, ja. Ja, nein, er hat nicht dürfen wegholen. Oh, Der hat mir fehlen nur die zwei. Nein, jetzt hat mir der Renekton noch den Blue gestealt. Da. Nein. Also ja, die Ari kann... Der Jan kann sich jetzt aufregen, mir ist sicher egal. Hey Jonas, wenn ich Level 6 bin, können wir sie beide töten, oder? Ich komme Bot. Die töten, es gibt so einen easy Double Kill. Eigentlich schon, aber. Aber jetzt hat er ihn wieder Angst gemacht. Ich ist echt auf die Late. Eben, es längt. Also, ich bin da. Ja, Tim, sollen sie denn? Schön. Jupp. Bin ich in Texas? Ja, So machen den Tower, das bringt eh nichts hier. Tower. Ich hab noch kein Smite. Ja, chill. Das ist worth. Ulti. Ah, nein, Tower. Wieso fokussest du mich? Ah, Kali kommt. Die können wir töten, schau dir! Schau dir das Leben an. Ja, das dann. Kein Stun. Ich kann gar nichts. Oh, ich Diese komme. Akali verpisst sie dich. Z. Jan. Your team has destroyed a turret. Ich würde sagen, der Jan ist tot. Nein, der schafft es. Meinst du? Dafür töte ich jetzt der Set. Ich mal Movement Speed für Assist. Die Vierfach. No, try hard. Mit. Schau, er hat das Gefühl, es ist kein Ward da. So dumm. Der Kali kommt! Jonas, Jonas, Jonas! Bitte sag, dass ich noch nach Assist komme. Jetzt. Jonas, komm! Das ist nicht. Spielt der auf AP? Spielt der Gangplank auf AP? Also, wieso macht er so viel Schaden? Ich glaube, der Kali hat mir den Schaden gemacht, oder Oder nicht? Renekton, helfen mir. Doch. Ich bin on the way. Wenn der jetzt Alter, wie schlecht bin ich eigentlich? Das war jetzt mein Fehler gewesen. Ich meine, aber du musst OP tanzt jetzt. Gott, Jinx. Wenn ich nachher Soll ich Tor. jetzt Dragon machen? Ah nein, ich hab kein Pink Ward mehr. Ah ja, sie Ward eh nicht, also ist scheissegal. Das ist wirklich so egal. Nein, drei. Nein, sicher nicht Tower Dive wir den. Der Jan verreckt noch. Verreckt voll. 3 Sekunden. Wirklich ist eben Wenn ihr jetzt stark. alle nicht kommt. Dann könnt ihr doch dort. Ja, Nein, ja, ich, keine Ahnung. Sonst könnte Ja. Ah nein, der Z ist da. Und ich bin auch bad. Vielleicht alle weg. Ich muss wieder grad jungeln. Und ich muss mehr warten. Alter, der hat einen Stun. Der macht mich instant fertig. Oh. Kali. Jumpt die da. Nein, Der ich schaff Z, der das Gute, tut jetzt mit mir Botlane durchpushen. Okay, genau. Nein, doch nicht. Gang. nicht. Habe ich leider meine Ulti müssen wasten, für das ich nicht stirb. Aber sie hat ja nur 140 Sekunden Cooldown. Ah ja, So wenig. So wenig. Oh, gut, yes! So Voll gut. Support. Support open. Wirklich? Ah, ich hab kein Pink Ward mehr. Jan, Hause dir! An enemy has been slain. Nur weil ich bin zurückgegangen. Habe jetzt keine Assists. So schlau. Warum? Ah, jetzt sauer ist aus, das Jinx. Ja. Hallo, mit Tower. Ich glaube noch mit Wenigstens geht sie nicht auf Blade of the Rune King als erstes Item. Das ist wirklich. Sie ist stärker im 101, wieso macht sie es nicht? Gangplank Ulti ist echt voll useless. Bates! Das Einzige, was ich kann, ist blauen. Nein, sie so Damage machen, habe ich gehört. Ja, so Damage machen. Merkt man fast nie. Und ich gehört die auch nicht. Ist der Pust. Jan. Ist ein bisschen deep. Er stirbt. Wenn wir wetten. Ja, ist gut. Ausser der du. Ah, er hat keine Ult. Nein. Ich hoffe jetzt absichtlich immer Pink Wards, damit ich den Kali kann countern. Jan, die Farm ist immer noch nicht so gut. Ja, ich kann ja auch nichts machen. Mein Farm ist Oh, also besser. eigentlich schon. Der Nicht, Ace dass ist Farm wird im Stil. Hä? Ja, nichts Ja. von deinem Farm gestealt. Für meine letzten 40 Farm, die auf meiner Lane war, ist gestealt worden vom Set. Oder von irgendwelchen anderen Leuten. Tut mir leid, dass ich dir die ganze Farm stehle. Oder Ich Das ist nicht absichtlich gemacht. secure mal den Blue, weil sie hat ihn sonst gerade gestealt. Der Kali macht den Dragon. Da können wir können sie töten, oder? Ghost! Hey, Rengar. Trotzdem zu meiner Verteidigung. Nein, ey nein, ey nein! Rampage. Alter, nein, einfach Schön, machen wir nein! noch fertig, der Dragon. Wieso bin ich da wieder her? Bin ich behindert? Hat der Set geultet? Ja. Okay, ich kann ihn nicht töten. Ich Meine? hoffe es. Ich kann nichts machen, ich bin schon hochlife vom Dragon. Wenn du keinen einzigen Skillshot triffst, dann kannst du ihn nicht töten. Ich bin zum Blue Gate. Die Gegner gewinnen es etwa noch mit Split Push. Voll. Ich raste aus. Wir haben ein Set, der kann useless Look! pushen. Tatsächlich. Sie ist schon wieder ein Turret. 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 Ah komm, er hat Dragon bekommen. Ja, das ist einfach ein Troll-Game wieder mal. Wieso? Das ist doch- Laning Phase nach 15 Minuten fertig. Alle Trolle irgendwo fangen. Du einfach ein bisschen am Jonas nachlaufen. Das ist der Counter schon. Der eigene Counter Jungle. Ja, weil es für Ja, es hat noch einen gewesen. Ich glaube, es ist eher kalt. Boom. Ja, dann komm mal mit, Lane, dir kann helfen. Oh, der Renekton ist da. Wo ist Ich würde wegrennen. Ich würde sagen, ich gehe gewartet. Und das ist sehr dumm ist. Ja, Ulti, komm. So eine Flag, so eine gute. Einfach engage oder das abholen. Ich jetzt auch nur dich gesehen. Oh. Nein, eine Sona, die kann kein Hinter mir, Damage hinter mir, hinter mir. Tess. machen. Easy. Und der Eckbild jetzt erfolgt. Gut Ich hab Job. einen Kill bekommen. Aber einfach du Dauer gesehen. Ich gar nicht mitbekommen, ich habe einfach nur gemerkt, ah, ich drücke jetzt einfach mal ein bisschen Q, W, E. Das bringt schon irgendetwas. Oh nein. Der Hallo. Tau. Oh ja. So der Tau. schlecht. Nee. Yes! Nein, das wäre der beste Kampf. Oh nein, die Jinx. Schau, wie ich den Tim einfach gerettet habe. Der tapfer Luca. Einfach mehr retten. So sozial. Buba Buba. Echt weg. Und ich sage, wie viel Ding stirbt. Wer? Ich pinge mal zurück. Gell. Ich sag, unsere Ari stirbt, sie ist so in Gefahr. Nein, ich meine, unser Set. Unser Was ist sie tot? Feed, wo jetzt kein Feed Ja. mehr ist. Wieso solltest Das ist ein Gold 1 Set. du? Ja, du denkst, das ist ein paar Kills. Ja, aber gewartet, ja. Da war gut an. Wo ist er her? Ult me over wall. Yeah, thanks. And peace it. Cry more. Ich glaube, das sind auch ein paar Premates jetzt bei den Gegnern auch. Nummer 2. Ja, der ist schon wieder. Super schnell. Renekton und Z. Aber wieder mal Botten. Dort wären wir ja eigentlich noch. Ich bin auf allen Lanes. Ein bisschen rumgetrollt. Ah ja, stimmt. Der Seth und Takare beide ein Leben weniger als normal. Weil ihr passiv. Oh nein. Darum haben sie verloren. Ich darf halt einfach nicht die beiden zusammen im Team picken. Ding. Bleib doch mit. Nein, mit ist overrated. Nein, Ah, ich hätte die Ali wollen hasst- töten. Brauch Hilfe, der Kali, sie hasst mich! Rettet mich! Schau jetzt, weil ihr alle rumtrollen auf allen Rettet Lanes. mich! Ach ja. Ich habe den zweiten Mittower verloren. Was? Okay. Das Ult. Alter, schau, der kann mich einfach 101 ohne Leben. Das ist der Renekton. Tut Minis. Ah! Ja, ist knapp gewesen. Oh da, zwei Da ist noch Füße. jemand zweit im Fall. Jonas, wo bleibt da deine Ulti? Was auch? Ja, eben, ich hasse Also, echt den aber- Renekton. Ich bin über alle Mauern gekumpelt. Der Jan, der... Los Jan, Double Kill! Nein, so ein Fail! Ah, du stirbst. Jinx! Oh. Look, jetzt entkommt sie mir noch, weil du gefeedet hast. Das ist ganz im Schuld. Ja, mit dir Passive. Tim, der Seth. Oh, was ein Set ist hier? Haben wir mitbekommen. Ihr Set ist so richtig bad. Unser O, oder? Also, dass der Ja, der Gangplank kennt euch nervt mich mega. Und der ist immer gestorben. Irgendeiner von ihnen ist immer gestorben. Ja, Schon mal Ding, ich jemand hab Sakali, aber ich hab beide wollen töten. Hab ich einen Korn gelernt. Oh was, der hat noch getroffen! Ich hab gedacht, dass ich wieder mal eine Ulti hatte. Damage. Mann, ich muss noch 40 Sekunden warten, bis ich Jinx kann töten. Das ist unfair. Uha. Ich habe mich schon so voll auf einen Flame parat gemacht und so und er. Nein, die hat getroffen. Können wir den Tower weg tun? Ja. Und der Crit. Good job, Team! Hey. So, ich gehe zurück. Ich farme noch alle Jungle Camps weg, dann gehe ich back. Soll ich stehen? Dragon machen. Hättest du es Nee. mal? Nein, hat die Jetzt auch sind alle top, da ihr schlechtes Set am Töten. So unser schlechtes Set, meine ich. nicht. Easy. Musst du Komm, eh noch mal Smite machen. Ich habe gar kein mehr. Aber ich will Ah, noch die das kann ich auch nicht 25 machen, dann gehört Gold, er mir. die man bekommt. Das wäre eine Mini gewesen. Nein, du weißt, der Q-Stack auf 1 AD, weißt du? Das ist nicht einfach so Stil. Ah, schade. Oh, no escape vom Relic. Das ist ein OP-Champ, ey. Set they are mobbing us. 3000 Gold wieder mal mit dem da. So gut. Das. Ich frage mich gerade, wo meine Wards sind. 2 Weak Midlane. Wieso zur Hölle ist dort unten ein Ward? 2 gegen C2. Das ist doch ein Bär 2 gegen 2 und nicht. Was, eh und da? Gegen Z und Akali. Nein, Seht ihr, da Akali wirklich so schwach, Level 11. Das geht mit denen. Wo ist meine Oh, Hydras? Da ist meine Set. Hydras. Nein, Ich ja, setz ja- mach doch da der KS. Oh mein Gott, ja. Nein, der V ist noch zurückgeschlagen. Nein, ich habe nicht können KS. Ich kann Ulti. Was? So noch. Also im Dann hab ich Jungle ist nur- noch irgendwo ist noch ein René. Ja, ich will Dann die habe ich aber nur töten 900 jetzt. Leben. Oder so. Nein, 1000 Leben. Wo drauf? Nein. Ganz ehrlich, dann habe ich nur 1000 Leben im Ganzen. Ich konnte nicht können töten, weil ich voll Leid hatte. Was? Das ist OP gewesen. Irgendwie René. Wow. Ja, Das ist jetzt wow! wirklich extrem schlecht. 5 FPS oder so. Wir auf Baum. Wow, Renekton. Was, Jonas? Geh nochmal rein. Ich bin tot. Los, opfert mich! Scheiß Renekton, look, Auf das ist so ein OP-Champ. Ah, der denkst Nein, ich kann nicht kapieren. Du brauchst Spam. Ah. Mann, wieso hätte ich können mit ihrer Ulti meine Ulti Ja, dodgen? Ich hasse die Akali, dass sie mir ihre Ulti kann dodgen. Das habe ich einfach nicht gern. Gold Ace Set. Jetzt haben wir es geschafft, das haben wir gut gewesen. Ja, also ja. Er hat nicht mal einen Golem oder so bekommen, er hat gar nicht bekommen. Ja, aber er ist von 4. Ja, playing like Bronze. Wenigstens sieht er sie. Hä? Aber ihr spielt doch ein bisschen schlechter als Bronze, nicht? Ihr spielt doch eher so Holz 5, oder nicht? Er ist ja mal das Level über dem Jungler, das ist immer gut. Stimmt. Als Top Schon. Lane. Schau jetzt, jetzt smite ihm der so weg. Nein! Fucking Moron. Oder wie man es auch immer ausspricht. Wo? Können wir jemanden Jetzt Season töten? 2 gespielt. Ich will jemanden töten. Oh. Ich auch. Du, Über KS. ich glaube, die machen irgendetwas. Die machen, glaube ich, Baron. Oh nein. Mensch. Ich muss Die jemanden ganz klar. catchen, ich bin Rengar. Die komm und catch. Ja, nicht wenn. Ich kann nicht jemanden catchen. Warte, ich warte hier und catche jemanden. Das war eine gute Idee gewesen vorher. Oh, das sind alle Gegner. Das ist noch scheiße. Nein, das ist doof. Nein! Nein! Rette Nein! Ich kann einfach nicht mehr Rengar spielen. Nein, ich hab dich Ich kann das einfach nicht mehr. Ei, ei, ei. Es geht einfach nicht mehr. Bin mal besser gewesen. Ja, unser Set ist Top Lane. Rettet uns, ja, der Renn. Ding, gang weg! Wieso? Ah, der Renekton kommt von hinten. Rennt nicht der gerade weg, aber dort kommt er wieder. Wir zum See raufgehen. Ja, beste Idee, oder? Ich bin gerade. Oh. Ja. Vielleicht. Your team has destroyed a turret. Können wir. Weißt, hallo? Ja, was? Der Tower. Nein, der ist unnötig. Die verrecken eh alle. Oh, die sind so Tees. Also ich komme ja sogar. Hui! Ja, stimmt. Jetzt hoch. Ja, finde ich auch. Der Sona! Hat Skill! Ja, wir haben verloren. Mensch! Zwei verloren. Nein, unser Set kann Split pushen. Der Hallo? gewinnt jetzt für uns. Ich kann gar nichts machen hier. Karl. Der Jinx. Sona Shutdown. Schön. Nein! Ich weiß nicht, ob sich das gelohnt hat, dass da das jetzt. Ich hab gleich. Könnten wir jetzt- Was? Machst du Surrender oder was? Nein, ihr Inhibitor Push. Nice. Jemand sollte noch Botlane verteidigen. Ja, mach. Wir haben schon Inhibitor. Ja, jetzt könnten wir auch den Mitte brauchen. Wir könnten den Baron machen. Ja, wow, nicht der größte unseren Nexus gerade zerstören. Sie wollen eh backdooren. Mensch, sie wollen XP Kiss Style machen. Oh, Hey, Alter. Der mich verarschen, ich muss ghosten. Oh, die Ulti. Ah, es hat keine Ulti. Nein, am Jonas seine Ulti. Das ist ein bisschen schwieriger zu treffen als die Info. Ah, das finde ich nicht. Ich habe noch nie Varus gespielt, also ich weiß ganz genau, von was sie reden. So eine schmale, also ja, schmal. Varus Ulti ist ja mal so schwierig zu treffen. Ich ein Skill Schwierig. schon. Ja, Es ist gesagt. länger Oh, immerhin. es ist ein Skill. Und wir Ja, können es ist einfach ein Bleib, bleib, Skill bleib, Jonas, Jonas, bleib. Verstanden. Ah. Was? Ich bin nicht tot, nur weil Zed ist ich tot. bist. Hey, was machst du? Ja, denke wir wollen ihn jetzt gerade töten. Aber anscheinend eigentlich nicht. Nein, wir müssen deffen. Und der Flash. Oh, ihre Gangplank tut Split Push auf der Top Lane. Ist das so? Der Zed ist tot, natürlich. Aber Ihr oder unser? Ah, wir verlieren das. Nein, wir können engagen, wir können engagen. Easy. Wir müssen engaged. Kommt. Wenn sie näher. Ja, Ulti. Ah, das ist das! Das ist das! Ah! Schön. Yeah, Wir ich hab den Kill bekommen. Vielleicht mal pushen. Jetzt gehen nicht alle wieder zurück. Ja, So schau mal, ernst? was das haben. Kauf der Lifestyle. Ja, das habe ich gerade vorgehabt. Immerhin habe ich ein 4-2. Ja, mehr Kills als ihre Jinx. Gangplank, ja gut. Ja. Gangplank den Grand Wide. Aber ich mach da. Macht wieder Gangplank sein. Just like Jinx. Hau ab! Wer ich? Nein. Ja, nur noch so Superman. Jetzt hau ab. Wir müssen jemanden catchen, wir haben irgendwie fünf Assassinen. Geh alle da rein. Ja, die Zone ist schon ein Assassin. Die Zone ist ja voll Assassin. Warte noch kurz. Also, wir gehen alle da rein. Gell? besseren Busch zum Catchen. Ja voll. Alle campen in einem Gebüsch. Das ist nicht so gut dort zum Catchen. Und dann, wenn irgendjemand, ich weiss jetzt nicht wer, aber irgendjemand kommt, dann irgendeine Ulti dort drin machen, die Flächendamage macht. Jinx. Das macht dann niemand im Busch. Du, wollen wir irgendetwas machen oder ich da campen? Ich hätte gedacht, wir wollen campen. Ich denke, wir machen eine Dance-Party. Voll ist das Wichtig. Du wenn ich mit Bait. Oh. Jetzt hättest du können ulten. Ich? Ja, aber ist nicht so schlimm. Wenn ich mit Bait. Da kommt der Renekton. Renekton. Oh, unser Säckchen. Das ist Fokus unser einfach der Gutset. Renekton. Tötet den! Das ist irgendwie slow, der schießt gut. Mine! Direkt hinten. Was, finish, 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 finish. Ja, man aber nicht tanken. Tank ne, Bitch. Ja, am meisten Leben. Nein! Ja, nee, er muss nicht, oder? Ah, ich hasse mich. Nein. Was denn nicht Ja, weißt Oh nein, sie tun Backdoor. Was, wir müssen back? du? Jetzt hat man noch jemanden angerufen und wir haben verloren. Auch. Wegen dem. Nein, sicher nicht. Wir gewinnen noch. Schau, der Gangplank, den töten wir jetzt. Nur weil sie echt viel Range nicht haben. Er hat ihn tatsächlich noch bekommen, ein Witz. So ein No-Skill. Warte, nein, der bekommt nur noch. Jinx bekommt nur noch. Was? Alle folgen? Du nicht best chasen. Doch, Chase ist OP. Leben alle wieder aus. Headshot. Mine? Oh, das ist schön. Nein. Nein! Ich hab doch noch einen töten. Leben alle wieder. Oh, kann man das ausprobieren? Schön. Können wir den irgendwie schlägeln? Da ist jemand gewesen von ihnen. Könnte Backdoor. Was ist Ja, der Enker. Ich muss so Kein lustig. einziger Kill mehr. Kein einziger. Oh, das ist aber viel Stacks auf deiner Bahn. Ich weiss. Ich kaufe mir ein Warmax. Komm, wir gehen den Renekton Das ist eine töten, haben wir gute eh schon gewonnen. Oh, ist sehr viel. Das ist schon. Ich könnte Weisst dir du- einen Tipp geben, was ich mir noch für Items kann kaufen. Nein, ja, nein, doch nicht so. Go! Nicht blue. Ich kann ihn zwar auch brauchen, aber nimm ihn halt. Ja, extra Ding aktiviert. Death by Grab. Ja, aber du musst nicht zu ihm jumpen. Ja, eben. Du bist eh easy. Er ist eben mehr. Er ist weggejumpt und du bist gleich mit. Oh, das ist vielleicht noch gut. Er Das auch. nicht. Und jetzt sitzt der. Aber gleich ist ein guter Trade. Mehr gegen Renekton. Ja, aber Ja, du hast vor allem, dass es gestorben ist. du nicht müssen jumpen. Ja, Selber. das wäre wirklich free. Aber schon. Und außerdem ist er mega gefies. Ja, es ist nicht so schlimm. Am Renekton kommst du auch nicht gut. Nein, ja, meine Worte sind ausgelaufen, so ein Scheiß. Ein W macht dem 400 Schaden. Also Ja, der macht wirklich 400 richtig viel Damage. Ah, der Set. Wo back dann. Jinx, ja, sie. Was zur... Scheiß drauf. Alter, schau dir den Damage an, den du immer drückt. What the hell? Was zur... Ah, gut. Gute Ulti. Die schöne Ulti. Gut Set. Gut, Pro Set. Oh. Das ist sehr. Den Scheiß kann ich jetzt wieder verkaufen. Welcher Scheiß? Tesla. Nein, die komische Klinge da. Das Madrid Schnitter oder so heisst. Easy. Oh. Wir sollten mal Baron machen. Immerhin sind noch zwei von ihnen tot, wenn wir respawnen. Set ist tot. Lol. Und kommt er echt noch? Ja, ich kann nicht juken. Juke die Baby. Nein, Chase, der auch noch weiter der Renekton. Garantiert. Ja, und du bist ja viel schwächer als der Renekton, gell? Ich würde ihn jetzt nicht Ja. one-on-one. Jan, hau ab, ich rette dich! Nein. Sett kommt von oben, pass auf. Ja, ich weiss, der tötet mit der Ulti. Oh, Jinx Ulti. Hat Snipe. Wieder? So ne KS, what the fuck. Schön. Nimm mal ein bisschen zurück. Sonst tötet er dich gerade. Mine! Yes, Mine, der Crit. Nein! Da halt den Gang zu. Ja, der Try hat jetzt schon die ganze Zeit. Wegen dem Fenster. Tryhard, schau dir die Items an. Was? Ja, er. Wenn nur ein Push, ey. Alter, wieso leben die zwei noch? Weil wir sie nicht getötet haben. Weißt du, ich kann nicht mit Teamfight kommen wegen dem. Oder außer Branche-Stunde Base. Okay. Wie wär's, wenn wir jetzt Baron machen? Also wenn der Rengar durch in die Base wäre, wäre es ja hure behindert irgendwie. Aber egal. Ja, Ja, komm, jetzt wir Baron macht für, ist blöd, wenn man keinen Nexus Tower mehr hat und einen Inhibitor verloren. Nein, der baitet nur. Nee, sicher nicht, hast du zu blöd zum Baiten. Komm mal. Irgendwo gehst du. Ich kann gar Worte setzen, die unnötig war. Komm, wir töten den Gangplank, Jonas. Ja, dann macht mal. Ja, dann komm mal. Ja, wieso ich? Ich muss in die Mitte halten. Ich hab den Jonas gemeint. Da bekomme ich. Wieder einen Inhibitor. Alter, die Jonas! scheiß Jinx! Ja, doch nicht so Flash. Wir müssen mitgehen. Max. Nein, da töten wir jetzt die Bitch. Nein, Ich wollte Mann! einfach nicht verlieren, dort hinten. Das passt schon. Ah, Hallo! ich kann töten. Und wir haben den Inhibitor wegen euch verloren. Kutsche? Komm schon. Was? Die hat noch Ah Gott, ich kann nicht zurück. Komm mal weg. Gut. Good Job. Alter, wenn die so gewinnen, rast du wirklich aus. Trace. Schöner Double. Könnten wir jetzt bitte mal alle zusammen da hergehen? Verloren. Und nicht irgendjemand wieder irgendwo rumtrollen? Ja, jetzt haben Aber wir der, kein Inhibitor. Der Gangplank ist gestorben. Chill. Aber wir müssen noch Botlane verteidigen. Nein, was macht der? Wer hat doch das Gefühl, ist es. Alter, ich hasse dich. Ah, du denkst. Ja. Du bist schon wieder auf einer Killing Spree. Glaube ich. Ah nein, ich bin noch. Einer der hat wieder Blut. Gangplank ist unten. Easy. Das heisst, okay, ja, okay, jetzt ist das wieder. Denkst du, wir schaffen es? Nein, der hat den GA, den schaffen wir niemals. Das tut mir weg, oder? Ja, ich hab's auch gemerkt. Ich bin auch tot. Ich ulte noch. Ah, nein, ich bin tot. Nein, lass mich noch entkommen. Aber weißt du, das Team kommt einfach nie mit. Wenn wir jetzt fünf wären gewesen, hätten wir es geschafft. Erst Aber Ja, die Ari geil. muss da im Dschungel rein rumtrollen. Treffen. Was trollt mir jetzt Was verloren, wenn ich. dürfen? Ja, wir müssen ja nicht zu zweit für einen Gangplank runtergehen. Ja, ich erst was Gangplank tot. ist stark. Da ist mir in den Arm gelaufen. Ich bin nicht im Jungle. Tobi Nein, wer hat eigentlich jetzt Instant gefunden? Klar, darum kauft man sich Homeguards zum Feeden. Und für was sonst? Du, die enden einfach instant, das wisst ihr schon. Klar, tötet sie, Ja, bevor das sie 50. Ich weiß nicht, wie sie es vorhin haben geschafft, es nicht enden. Ja, die schaffen es nicht. Okay, vielleicht schaffen sie es doch. Oder auch nicht. 6, 5, haltet sie bitte noch 4 Sekunden lang auf. Stun jetzt! Nicht so. Wieso ultest du noch? Ich wollte sie noch wollen verbrauchen. Ghost. Ja klar. Ja, so schnell. Der KS, dankeschön. Jetzt Einer zurückpushen, hinten. Ich gehe hinten, ich bin Ja, ab. ja. Harry. Ich mache viel Schaden an den Minions, aber keinen Schaden an den Towers. Ja, der ist der Gangplank. Ich sage dir, der kommt auf, der ist immer da. Wegen dem kann ich nie vorlaufen. Sonst niemand anders wie der. Das ist einfach wirklich. Wie viele Turrets schaffen wir echt? Schafft Wir sollten doch können enden. Ey, dein Inhibitor, sich. Schau, da ist er ja schon. Ja, Ja! du musst mit dem Messer Geist besiegen. Ich komme sogar noch back, dir kann helfen. Du hast keinen Traum. Nein, halt nicht. Geschafft. Hast Ah, du ich hab's geschafft. dem? Was Ja, weg? tipp doch. Hold up, Ja, hold nein, up. ist gut. Es war alles geplant gewesen, dass ich das überlebe. Schau ins Leben, Junge. Wenn wir nach Baron versuchen, immerhin sind sie nur noch zu Wärst du viert. bitte nächstes Nein, wir holen jetzt ganz fest ab. Das Ganz ist fest. Und Und safe, dass wir ja nicht verrecken. Grüß Der Sett stirbt. Nein, aber nicht dort. Das ist nicht safe. Doch, das ist safe. Die haben auch nicht gewartet, das sag ich dir. Wer tut schon den Banner an? Gell, eben niemand, hat doch gesagt. Ich bin schon so viel verreckt beim Backport oder wenn ich noch will, irgendeinen Buff stealen oder so etwas. Das scheisst so viel an. Oh, wenn spawnt unser Ding wieder? Ah, Ich kann nichts ich hab mich verbessern. Blut Geht her. Ich glaube, die machen Baron. Mensch, Ja, ich glaube oh, auch, natürlich. Ja, doch. Gehen wir. Dann kommt die Gang. Das ist schon. Der ist tot, der Gangplank. Ja, stimmt. Ich muss ein bisschen mit Warts führen, weil mit dem können wir. Ja, sie machen. Oh, sie haben Sie haben, aber wir töten sie gleich. Ja, wir müssen unsere selber spielen. You wanna wanna one me? Oh. Bitch. Der jetzt zurück. Wer geht gehen verteidigen gegen das Ding? Ja, und so. Ah, Gangplank. zurück. Er ist Oh eh. shit, ich hab grad huere Sound. Fuck gehabt. Jan, gang zurück. Wir versuchen zu finishen. Wir haben wieder alle. Also wenn wir das nicht finishen können, dann sind wir natürlich. Ja, da haben wir es halt nicht verdient, LOL-Spieler zu nennen zu werden. Also ich gehe jetzt hier Full Try halt. Oh. Ja. Ian, Uff, intens, sag ich. Aber Rengar Gottes. GG Noobs. GG Ach, Noobs, alle schreibt noch jemand. Ja. Also das wär's gewesen. So, ich muss jetzt weiter lernen. Aufnehmen. Ciao, Bis bis gleich einmal. Bis dann. GG alle.